Herzlich willkommen zu einem neuen Video nach langer Zeit mal wieder. Heute ganz schnell zeige ich für Anfänger, absolute Anfänger, wie Soft Kiddy, was aus The Big Bang Theory sehr bekannt ist, auf dem Klavier und auch auf der Gitarre gespielt wird. Hier soll nochmal kurz gesagt, das ist wirklich für Anfänger. Das heißt, es ist einhändig, es ist die ganz einfache Kinderlied-Version. Es gibt auch zweihändige Versionen, es gibt auch noch eine schwere zweihändige Version, die ich zwar auch spielen kann, aber hier jetzt nicht zeige, weil es ein Anfängervideo ist. Dazu können aber auch nochmal ein Video kommen zu der etwas schwereren Version, die aber auch echt ziemlich einfach ist. Oh, es ist ein Zweivierteltakt. Hier sind einmal die Noten eingeblendet. Für alle, die nach den Cheats in den Kommentaren sonst fragen, gibt es auf Google auch, habe ich auch von Google. Ist ganz einfach zu spielen. Ich mache es einmal vor. Jetzt noch einmal mit Notennamen. G, E, F, D, D, C, D, E, F, G. G, E, F, D, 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 C, D, C. So, jetzt das gleiche für Gitarre. Wir fangen an mit dem Spielen. Jetzt noch mit Notennamen. G, E, F, D, D, C, D, F, G. G, E, F, D, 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 C, D, C. Sollte euch das Video gefallen haben, lasst gerne eine positive Bewertung da. Wie gesagt, schreibt es auch gerne in die Kommentare, wenn ich noch die etwas schwerere Version zeigen soll. Schreibt es in die Kommentare, wenn ich generell mehr Piano-Tutorials machen soll oder Gitarren-Tutorials, weil ich bin ein bisschen ratlos, was ich auf diesem Kanal tun soll. Und ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Bazinga!